Oh, trullala, trullala, vielleicht ist noch Florian da. Hast du Geburtstag? Echt? Glückwunsch. Happy Birthday to you. Happy Birthday to you. Happy Birthday to you. Ey, die sind alle noch so schüchtern hier, die Jungs und Mädels. Pekka, du Urgestein, schön, dass du da bist. Kannst du nicht einen lebenslangen Vertrag unterschreiben? Wirklich, Hammer. Und der spielt doch Nationalelf. Pekka für Deutschland. Geht ja nicht. Na, da, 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 da. Na, da, da, da.